Tina, wir sind beste Freundinnen. Mit ihr könntest du doch immer anders reden. Ach komm, lass uns lieber in Wettreiten machen. Wer zuerst von Martin Zuck ist, okay? Du willst jetzt ja in Wettreiten machen? Nach dem Turnier? Ja, warum denn nicht? Also schön, lauf Sabina! Ja, Kampagne! Oh, Amalina! Du warst super, mein süßer Teil. Oh, Sabrina! Puh, ihr wart echt schnell. Ja, du natürlich auch, meine Süße. Tja, aber nicht schnell genug. Amadeus ist heute in Bestform. Jedenfalls habe ich Tinas glanzvolle Runden auf Amadeus gesehen. Ich habe so fest die Daumen für meine Prinzessin gedrückt. Deine Prinzessin? Ja, ich habe so fest gedrückt, dass Tina nur gewinnen konnte. Schleimer. Jetzt komm mal wieder runter, Alex. Hallo! Merkst du nicht, wie er dir was vormacht? Was? Vormacht? Kommt alles von Herzen. In Gedanken bin ich immer bei meinem Sonnenschein. Boah, schlecht. Ich hoffe wegen deines schlechten Gewissens. Freddy würde sicher nie unseren Jahrestag vergessen. Ha, niemals! Und er würde mich auch zu seinen Familienfeiern anladen. Ja, aber hallo. Du wärst der Glanz in meiner bescheidenen Hütte. Siehst du? Hütte? Das ist genau das richtige Wort. Wenn du dich weiter so aufbläst, dann platzt du gleich. Alex, jetzt reicht es. Ach ja? Wenn es dir reicht, dann geh doch mit deinem geliebten Freddy. Weißt du was? Genau das mache ich jetzt. Bibi, versorgst du bitte Amadeus? Äh, was? Wieso? Hier ist dein zweiter Helm. Dankeschön. Tina, das kannst du doch nicht machen. Sie macht es aber. Tschüss, ihr zwei! Ich fass es nicht. Ich auch nicht. So beruhige dich doch! Bibi, du musst die Hexerei rückgängig machen. Na wie denn? Wenn die Pferde mit Frau Fronschein durchgehen, die muss mal erst kurz stehen bleiben. Oh, sie läuft in den Speisesaal! Hinterher, Bibi! Ja, ich lauf ja schon rein! Auf und schreien! Bleiben Sie stehen! Die Pferde mit Frau Fronschein. Ja, ich lauf ja schon rein! Diese Knappern, die Pferdes haben und springen übern Wassergraben. Über Stock und über Stein werden kann das wohl sein! Das sind Bibi und Tina auf Amadeus.